Hallöchen und willkommen zurück zu Let's Play Plants vs. Zombies Einmal kurz die Pflanzen gießen Wir machen da weiter, wo ich aufgehört habe letztes Mal Also bei den Überleben-Hodi, diesmal im schweren Modus davon Ja, kriegt man schneller Durst wieder ihr Pflanzen, danke Es lohnt sich die Gießkarte nämlich gar nicht Und, joa, Stinky brauf Hier kriegst du sogar Schokolade Jetzt ist Stinky eine Stunde wach Und sammelt die Knete für uns ein Yay, mach Stinky So So So, diese kleine Maispflanze braucht noch ein bisschen Wasser Naja Naja, Stinky dann nehme ich selber So Überleben Tag schwer Los geht's Brains Okay, ich brauche Das Ich brauche das Äh, die brauche ich erstmal nicht Jetzt mal wieder die grundlegende Verteidigung Das heißt Und ziemlich viele Selbstmörder Und Ähm Joa Das war's eigentlich, was ich am Anfang brauche Mal Duklinatoren mit Das Und einfach das So Zehn Flangen muss ich überleben Okay, also das Doppelte wie bei dem Einfachen Meist Das 手 Auf Auf K Auf Bis Bis So, schauen wir mal. So, ich wette, als nächstes kommt direkt so eins mit so einem Eimer umkommt, ne, zwei gleichzeitig, das geht ja noch. Weil mit so zwei gleichzeitig, das ist ja noch relativ einfach abzuwehren. Weil die einfach nichts aushalten. Klapp. Ui, das wird schon lustiger. Na, passt. Da ist auch alles im grünen Bereich. Also kann ich ganz getrost ein bisschen weiter aufrüsten. Das da hin. Ich werde auch in diesem Level hin, um das mal so zu zeigen, werde ich auf Melonen zum Beispiel verzichten und werde dafür die MG Erbsen benutzen. Einfach, weil es cooler aussieht. So, so langsam kann ich anfangen, richtig aufzurüsten. Eine Doppel-Sonnenblume und die erste Flagge ist unterwegs. Und hier wird umgerüstet direkt. Ähm, hier hin. So, ich könnte jetzt die erste MG Erbsen benutzen, aber das lasse ich mal. Weil die kommen erst später dazu. Ich habe ja fünf Flaggen, äh, zehn. Passt. Sollte passen, so. Jo, passt aber. Zwar ein bisschen zu knapp, aber es passt. Jo. Kommt hin. Äh, ist das da hin, das hier hin passt. Oh, jetzt gibt's auch die Frisse schon für die Zombies. Das ist doch brutal. Ah, genau deshalb liebe ich dieses Spiel. Na, kommst du wohl. Klöpp. Ähm, hier. Ui, das ist lustig. Ne, das wird zu heikel. So. Ne, das wird zu heikel. So. Eigentlich. So weit. So, MG Erbsen. Ein kleiner Feuerstoß von der MG Erbsen. Und die Sache ist gegessen. Ich guck. Das ist ja mega großartig. Wenn du dich jetzt Carina fährst. Der Fleck ist doppelt Sonnenblume. Jey. Ach, zwei Flaggen waren das schon. Sehr schön. Okay, so einer. Äh, die, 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 die und die. Nein, ich brauche nicht. Selbstmörder. Und aus Spaß einer Freude. Äh, Kartoffeln. Weiter geht's. So, wo kommt denn das erste Zombie? Okay, da. Ich rüste hier schon mal so ein bisschen auf, wie man schon sieht. Einfach so komplett eine Reihe nach der anderen schützen. Geld. Oh, da kommt Böser. Da kam ein Böser. Oder ein Böser, wie auch immer. Flöp. MGR, das ist in die Mitte. Und jetzt wird geschlachtet. Äh, das hier hin. Oh, ich hab, oha, ich hab keine Sonne mehr. Ich bin überrascht. Oh, Moment. Das haben wir gleich wieder. Das, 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 das passt. Huiiii. Hier noch eine doppelte Sonnenblume hin. Schöne G-Apps da drauf. Mein Gott. Das ist, ähm. Wie der Gang zum Schlachter kann man praktisch sagen. Die Zaubisten hier hin wollen. Aber es ist lustig. Noch im Moonwalk erledigt. Hammer. Was? Eine riesige... Ach, das ist schon die Endwehr. Och, Mann. Jetzt lass mir doch auch mal ein bisschen Spaß. Mach die Wellen gefälligst länger. Das war's. Hier kommt nichts mehr durch. Plöp. Oh, doppel Sonnenblumenbräu. Noch zwei, okay. Uh, das ist fies. Okay. Das, das. Das, das. Das hab ich alles. Standard Selbstmörder. Einfach, weil es lustig ist. Und... Ach, was soll's. Pflanzen! Plöp. Einfach, direkt aufrüsten. Hält dann auch ein bisschen länger. Oh, mein Gott. Joa, also, äh, durchkommen ist hier nicht mehr. Die EMG-Erbsten werden weiter aufgerüstet. Joa, das war's. Hm, so. Einfach mal ne doppelte Reihe anlegen. Irgendwohin muss ich ja mit den Sonnen. Oh. Welle 1 erledigt. Oh, unten bin ich schutzlos. Das sehe ich gerade. Ist so schön. Da muss ich mal schnell was dran ändern. So. So. Okay. . So. Oh. Bis zum nächsten Mal.